Herzlich willkommen im Geekstübli, wo Freya erklärt uns. Also, das ist hier ein wilder Haufen. Ein katastrophal wilder Haufen. Und die machen ich so ein bisschen seich den ganzen Tag. Und da kann man zuschauen. Beste Erklärung vom Geekstübli ever im Fall. Jetzt ernsthaft. Einfach wieder die Augen, dass es aussieht. By the way, ich bin down. Taking that time left behind my back. What the fuck? Ah, nichts passiert. Ja, ich verklopfe so etwas von grusig. Ich mache dir so etwas von kaputt. Es gibt nachher Sind wir ernsthaft? Wo ist er? Ist gut. Du bist schon ein Hurensäck. Ja, das ist für vorhin noch. Das ist für vorhin noch. So, Du bist jetzt. schon ein Hurensäckel. Nein, ich verstand seinen Mittelfinger auf jeden Spruch so. Aber ich muss. Ja, der Jake hört mich eben auch, wenn ich leise rede. Das ist das Problem, wenn er Kopfhörer an. Also wenn ich jetzt ganz leise sage, dass seine Mami sich eigentlich Ich habe ein Eichhörnchen verschossen, ja, das ist doch super schön. Es hat noch ein bisschen gezappelt. Und jetzt kann es nicht mehr krabbeln. Ein gemeines Rothörnchen. Ah, Nicht ja. schlagen, komm. Ja, ich schnacke, komm, ich schnacke bis zur Zone. Kämpfen, kämpfen! Ich Ja, das hat keinen schnacke. Sinn mehr. Wir schaffen es, komm. Unter den ersten 50 schaffen wir es noch, komm. Oh, hör auf flirten, mach mal vorwärts. Du bist dran. Er kommt nicht raus. Er ignoriert mich. Ständig. Okay, ich höre jetzt auf. Tschüss. So, da. Oh! Ui, ui, wow! Hey, nein, hey, look at this stage! So gut! Ah, Mann! Wow! Bist du mal am Schiessen? Ja, Was machst du da? ja, das ist gerade keine andere Möglichkeit. Du Hure Dreckvoll. Machst Hilfe! Ah! Ich komme! Nein! Nein! Geh weg! Das ist so hure so. Wird der vom Wolf gefressen? Hä? Wo bist du? Sehr Honey, honey, how you feel me? Honey, honey. Honey, honey, nearly kill me. Honey, honey. I heard about you before. I wanted to know some more. Der Jay als Bär. Ja. Wenn wir, ja, ich sehe auch so mehr als so eine Angora-Katze, weißt du? So ganz feine Angora-Katze? Pfötchen, ja. Es ist eine Ambora-Katze. Doch. Hey Jake, ich will mal etwas probieren. Schau mal schnell in die Kamera. Du hast du, wenn man dich krabbelt, Und sag- schnurst du dich. Was? Also, Warte, warte, Liebskatze. Liebskatze. Das geht nicht ganz falsch. Ja, liebs. Ja, das ist ein Liebs. Wenn ihr sehr, sehr gut sind in dem Spiel, kommt vorbei, macht die zwei platt. Probiert es einmal. Egal wie gut ihr seid, es macht immer Spaß. Auch wenn ihr nicht sehr gut sind, man kann besser werden und Spaß macht's no matter what. See me rolling, they hating, patrolling and trying to catch me riding dirty, trying to catch me riding dirty, trying to catch me riding dirty. Das ist wahr. Ich sag das, weil ich irgendwann nicht von Nintendo gesponsert werde. Oh, jetzt klebt einer. Hast du? Ah, hast du? Ah, hast du mir geholfen? Das ist aber lieb. 28! Und ich nur gedacht, wer ist jetzt da am Klepfen? Gott, verdammt nochmal. Scheisse. Nein, wir haben es Huren vergeben. Wir haben es Huren vergeben. Jetzt kommen wir zurück zum Haupt. Gschirst oder was? Es ist auch Gott so schwor von der Ofankera, ja mei, du bist ein Deppert oder was? Yes. So ungefähr, ja. Was? Ja. Ich will ans Fenster. Ja, man ist nicht bayerisch verstanden. Okay. Er Macht uns die Lehre Toilettenpapierrollen, macht er Figuren. Und ich so, aha. Ich würde jetzt aus gebrauchtem Scheissenpapier Skulpturen machen. Oh nein! Oh. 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 Und das ist schon so weit. Oh. Oh. Scheiße, Scheiße. Nein, echt nicht, ey. Bayerisch muss einfach so reden, als ob es einer über uns und das ist ein Mai, ja, das ist ein Schwan, ey, das ist ein Marillenknädel, ja. Das ist ein Obersten, ey. Verdammt. Wir verrecken echt wegen einer Zone. Ein Zonenbillett. Machen wir keine Zone. Scheiße. Ja. Das war nicht so toll, Dimitri. Das war scheiße. Oh je, doch nicht. Mit diesen Worten tun wir uns verabschieden. Jetzt nehmen wir den Mutzen und gehen da zur Kneipe führen und werfen einen noch das Wort ab. Ja! Yeah. Muss jetzt einfach sein, sorry. Mutzi. Okay, schön zusammen. Woo! Warte, ich komme mit.